Vorfrühling von Paul Heise Sie, die Kastanien, noch nicht entfalten sie ihre Knospen, harzig gebräunt. Den weißen Schneehut hat aufbehalten der Montebaldo, mein alter Freund. Der schöne Frühling kommt zögernd heuer, so waren der Mittag, die Nacht ist rau. Auch im Kamin ist ein kleines Feuer noch sehr willkommen, der lieben Frau. Jungfräulich herbe sind noch die Lüfte, noch hat kein Vogel sein Nest gebaut. Doch von der Halde wehen Pfeilchen düfte, süß wie der Atem der jungen Braut. Wer weiß, wie bald uns der Lenz beschieden, des holden Nähe sich schon verriet. Ich fand heut früh an des Märzen Eden schon Pfirsichblüten und dieses Lied.